Und noch mal ein typischer Poesiealbum-Spruch. Erblüht dir an Freuden Ein duftender Kranz, so bitt ich Bescheiden, vergiss mein Nicht-Ganz. Erblüht dir an Freuden Ein duftender Kranz, so bitt ich Bescheiden, vergiss mein Nicht-Ganz. Erblüht dir an Freuden Ein duftender Kranz, so bitt ich Bescheiden, vergiss mein Nicht-Ganz. Bescheiden, vergiss mein Nicht-Ganz. Bescheiden, vergiss mein Nicht-Ganz. Bescheiden, vergiss mein Nicht-Ganz.